Aska, Martha. Ja, du bist da. Martha. Hier komm. Wie man hier noch sehen kann, hat Wölkchen hier noch eine Naht von der OP. Da wurde sie vor einer Woche operiert, weil sie hatte dort ein Atherom. Das ist ein Grützbeutel, der mit Talg gefüllt war. Und weil der in relativ kurzer Zeit gewachsen ist, haben wir den operativ komplett entfernen lassen, damit er nicht nachher aufplatzen kann. Das ist nämlich nicht nur sehr unangenehm, sondern kann auch zu gefährlichen Entzündungen kommen. Deswegen haben wir uns dazu entschieden, den entfernen zu lassen. Die OP hat auch super geklappt und Wölkchen war ein paar Stunden später schon wieder topfit, ist durchs Gehege gelaufen, hat gefressen. Man sieht, die Naht sieht auch sehr gut aus. Da kriegt sie jetzt in ein paar Tagen die Fäden gezogen. Dann wächst wieder Fell drüber und sie hat keine Probleme mehr damit. Sie ist wirklich ganz tapfere Maus. Ja? Anfassen will sie sich trotzdem nicht. Das kann man nur bei anderen machen, nicht Scheide. David. Nee, ist doof. Genau. Neben dem Gras kriegen wir jetzt hier auch noch ein paar Zweige von der Birke. Haben die was zu nagen und gerade hier diese dünnen Zweige, die werden auch sehr gerne mal komplett gefressen. Mit dem Gras muss man natürlich gucken. Gerade jetzt sollte man das eher langsam anfüttern. Die kriegen jetzt momentan am Tag maximal eine Handvoll zu 11. Weil wenn man das zu schnell anfüttert, dann kann es natürlich zu Blähungen kommen, Durchfall. Und das ist alles nicht so gut. Das ist halt Zankäpfel.